Somit hallo und herzlich willkommen zu Folge Nummer 18 von The Forest mit dem Sido im Wald. Castle ist wieder am Fressen, man kennt's. Hallo! Wuhu! Ja, für euch geht's auch noch gut. Ich hoffe, ihr habt Spass gehabt in den letzten Folgen und wir können euch ein bisschen unterhalten in diesen lustigen Zeiten. So, ich habe nämlich Hunger. Jetzt wollte ich gerade sagen, der Bruno hat Hunger. Ja, gehen wir gescheit zuerst schlafen, wenn jetzt etwas isst, hast du nachher eh gerade wieder Hunger. Das ist jetzt der Fehler, den ich gerade gemacht habe. Stirb ich denn nicht im Schlaf? Ich glaube es nicht. Okay. Das ist nicht so schlimm. Ja. Ja gut, dann finden wir vielleicht mal eine Höhle. Ja, das Weil ist so. Ich glaube, das erste Mal machst du noch eine Höhle auf, habe ich gemeint gehabt. Nein, einfach beim Flüger bist du wieder. Je nachdem, wenn sie die töten, weil es kann eben, glaub, auch sein, dass sie die verschleppen und dann sie die in die Hölle. Ja, aber ich bin ja neben dir. Also kann es nicht sein, dass die da reinkommen und ich komme holen und wir lassen es einfach weiter schlafen, oder was? Ja, weil du schlafst, du bist safe. Weißt du, du liegst in der Wange. Nein, alles klar. Man kennt's. Ich bin unter diesen Zeitungen, die dort drinnen liegen, versteckt gewesen, gell? Ja, richtig. Du hustest. Ja, Gut, das Menschenfleisch. Fleischteil ist jetzt so geil gewesen, scheint's. Ja. Vögel. Gut. Ja, Meine Rüstung ist komplett weg. Ja, meine ist auch fast weg. Also du bist nicht mehr der Sido. Nein, du bist noch Sido. Ah, schon. Okay. Ja, ich würde mal sagen, wir gehen jetzt mal ein bisschen auf Erkundungstour. Wir gehen nicht in die Höhle, sondern wir laufen einfach mal ein bisschen rum. Gut wäre, wenn wir irgendwie noch etwas zu essen wieder finden, weil ich bin wieder voll am. Ich habe nur einen halb vollen Magen eigentlich, aber egal. Ich Gell. kann heute schnell fischen. Also, da gehen wir gescheit zum Oh ja, Kannibaldorf. Zwischen den Folgen habe ich mir einen neuen Speer gemacht. Ah nein, warte, jetzt Beere. Da langt, ist gut. Warum kann ich den Speer nicht anwählen? Warte mal. Muss ich den jetzt neu auf das Vieri legen? Ah, vier. Ah, ist gut, ich habe vollen Magen. Können loslegen. Hä? Warum geht das nicht? Ist zu gross. Jetzt auch noch Beere. Vieri, zack, zack. Dann irgendwie einen Pilz noch gefressen. Vier. Ah, jetzt. Dann ist so. Zack, ich habe nämlich jetzt einen guten Speer und der ist hure schnell. So, nein, das Ziel Das ist jetzt noch einfach Beere. mal in dieser Folge noch, dass wir das auch noch erwähnt haben, ist mal einfach ein bisschen eben die Map ein bisschen erkunden, ein bisschen neue Locations finden, vielleicht auch irgendwo anders noch etwas Neues bauen. Dass wir da Ziel, meine Leute. auch mal ein bisschen, sagen wir mal, aus der Hütte rauskommen. Nicht einfach immer nur dort rumchillen und warten, bis wieder die Gegner kommen. Der Speer ist, glaube ich, noch gut. Das kann schon sein, ich weiß es nicht. Ich kann es mal testen, da sind wieder ein paar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ich hau ab. Ich gehe Oh, los. so kommt einer zu mir. Das ist geil, wenn du das Feuerzeug. Weißt du, die Waffe kannst du nicht in der Hand behalten, wenn du schwimmst, aber das Feuerzeug kannst du raufhaben und mit der Hand schwimmen. Ja, moin. Logisch. 1, 2, 3, 4. Ja, Kollegen dabei. Also ich bin weitergesäckelt, gell, weil ich ja nur gesehen habe, wie viele Leute das dort haben. Ich probiere zu dir zu kommen, Da aber hat es mega viele neue Pflanzen. Da sind 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 Kollegen habe ich dabei. Sieben Kollegen. Nein, das sind noch mehr. Halten. Ich sag einfach mal in deine Richtung. Da hat's Und wir können ja gut auch mal Steinwand. auswärts irgendwie so ein temporäres Shelter bauen und weißt du, so ein Ah, ich habe bisschen- ein neues Dorf gefunden. Nice. Ist gerade niemand da. Oh, ein Kanister. Treibstoffkanister, geil. Treibstoff? Ja, da nochmal einer. Gibt's Autos? Vielleicht für Fallen bauen. Ja, oder Generatoren. Was ist das? Ah, ein Tennisball. Fährt sich Strom. Zivilisation. Fährt sich Ich komme. an Timo an Green da, der Ball. Hua! Hey! Aber es hat leider keinen Koffer nice. da. Aber da ist mal nicht mal so schlecht. Da, hat's mal ein bisschen, da sehen wir jetzt ein bisschen mehr. Machen wir eure Ist ganzen ein bisschen- Totems kaputt. Können wir mal ein bisschen schauen, wo wir da sind. Da vorne ist ein bisschen ein Schneeberg, sehe ich gerade. Mal ein bisschen ein Aussichtspunkt da. Dort unten ist ein riesen Teich, ey. Also See. Alter, wie viele Totems das die gebaut haben hier. Ah, im Fall Krokodil gibt es im Fall auch in dem Game, gell? Also, Schon? Ja. Heftig. Kanister. Machen dir recht Schaden. Aber du kriegst relativ viel Rüstung von denen über, wenn du sie killst. Okay. Oh, Säli. Ah, nicht zu viel. Okay. Da ist ein riesen Platz, ey. Da wäre eigentlich eine gute Location, um etwas wieder aufzubauen. Wo? Bei Ja, da vorne. Also da ist allgemein einfach alles viel offen, weißt du, und nicht so viel Wald. Ich glaube, eben die Kannibalen verstecken sich noch gerne im Wald drin und da wären wir dann wahrscheinlich ein bisschen geschützter von denen. Habe ich so das Gefühl. Ich weiß es nicht, aber ich kann es mir vorstellen. Ja gut, wir haben natürlich bei uns sind wir ja geschützt. Das Problem ist nur, dass dauernd Ah, da hat's Koffer. Da hat's Koffer. Komm, komm, komm. Wow, der Koffer kommt mir gerade entgegen. Oh, geil. Ein Schokoriegel. Das Twix, Alter. Batterien. Hashtag Oh, Werbung. geil, Batterien. Eine Lumpe. Schon wieder ein Tennisball, wo bist du dort? Scheiße, nicht getroffen. Juhu, Gaffer-Tape. Hey. Dass du einfach bei dem Wasser oder bei dem See so Koffer haben. Aber da wäre eigentlich noch ein cooler Hey. Platz. Ah, da unten ist das riesen Loch. Da unten ist das riesen Loch, ja. Aber da wäre eigentlich noch nicht mal so ein schlechter Platz, so, weil da hätten wir gerade einen See, wo wir könnten fischen noch. Oder er hätte sicher auch Wasser. Und es wäre alles ein bisschen offener. Ja. Können wir auch hier etwas bauen? Mhm. Hat es denn Fische hier? Ja, müssen wir mal schauen. Da unten hat es auch noch ein bisschen Ja, da Teich hat's und sonst. Alter, da geht es weit ab. Ich glaube, die Sonne wird noch vielleicht noch irgendwo. Also, dort unten ist das riesen Loch, siehst du das? Ah, ja. Und wenn es die riesen Löcher hat, hat es meistens irgendwo Dings, kann ich sagen. So Spalten oder sonst irgendwie Höhleneingänge. Aber ich würde sagen. Ich weiss, kannst du eben dort in das Loch kannst du rein. Ja. Das ist so. Aber wenn wir jetzt wieder dort reingehen, sind wir safe tot. Ja. Ich würde mal sagen, dass wir da vielleicht irgendetwas aufbauen tun oder so. Probieren gleich wieder zu fischen. Yes! Du mal eine Hütte bauen oder einfach mal einen Bauplan her. Dann mal, okay, woher willst du? Ja, Oben am See? Ja, würde ich hier am See machen. Dass wir vielleicht irgendwie einen Haken um den See herum machen können. Das ist einfach, dass wir dort immer eigentlich so eine endlose Nahrungsquelle hätten. Aber da ist nice, da ist auch alles eben ein bisschen offen und so. Die Frage ist so auch, eine Standardhütte oder wollen wir selber etwas basteln? Ja, machst du mal einfach eine Standardhütte, dass wir dort können einfach speichern oder uns Wir bauen verstecken. ein Baumhaus. Wir können auch ein Baumhaus machen, ja. Ah, dort vorne ist wieder ein Dorf, sehe ich. Wieder noch ein bisschen am Auskundschaften, was wir da so für Nachbarn haben. Baumhaus ist doch geil. Ja, wir können mal schon alles in den Bäumen runterbauen, dass alles ein bisschen verknotet in den Bäumen. Aber weißt, es gibt ja so Brücken, die Hängebrücken, die kannst du auch noch bauen. Wäre noch geil. Das ist doch geil so. Aber das sollten wir vielleicht nicht Ja, wir sollten nicht die irgendwo Bäume. drumherum bauen. Genau. Die sollten wir nicht umhauen. Ein bisschen weiter weg. Das ist gut, dort machen wir mal so. Ah ja, keine Energie. Jetzt Soda trinken da, so. Wie viel baust du denn? 29, ne? Mhm. Schon ein bisschen etwas. Schaffen wir in dieser Folge. Ja, das hat schon gegeben. Wir sind ja eigentlich jetzt neu da und die Kannibalen wissen ja eigentlich nicht, dass wir da sind. Ja, richtig. Was sind uns alles immer die ganze Zeit verfolgt. Also sollten wir eigentlich jetzt ein bisschen Ruhe haben. Vielleicht beruhigt sich daheim ein bisschen in dieser Zeit. Vielleicht, ja. Ich tue jetzt einfach mal ein bisschen Bäume fällen, du kannst von mir das Zeug aufsammeln. So. Alles abholzen da. Hier so Häsli und Lurchen und weiss ich was. Also. Ja, können wir sonst dann auf alle wieder alles aufstellen. Vielleicht funktioniert es da ein bisschen besser. Aber schon wieder so ein riesen Baum, der, glaube ich, heilig ist für die Pisser. Hoffentlich nicht. Haben wir dann schnell wieder Besuch. Ja, wir müssen dann halt wieder alles neu bauen, auch den Car und so, wo wir so hatten. Ja gut, den könnte man eigentlich auch holen. Ja, es wird alles zurücksäckeln, um nachher das Zeug dort. Wir haben ja zum Glück eigentlich nicht gross dort, ausser die Fallen, eigentlich zurückgelassen. Weißt du, ich meine, da das Knochenreservoir, das wir noch gemacht haben, da, das ist schon eigentlich auch schon wieder leer gewesen. Weil irgendjemand alles gebraucht hat. Und nachher mehr hat wollen das Zeug in die Schuhe schieben. So. Der Vogel hat jetzt Noch verdammt 10 Stück. Abgefuckt. Tönt. Abpackt, genau. So. Ich kann Ausdauer mehr. Ich kann mal rausgehen lassen. Ich habe auch keine Ausdauer mehr. Ich denke wieder eine Soda. Wir haben ja den Topf zum Glück, das ist ja noch gut. The Forest. Eben, den Topf haben wir ja, das ist ja noch gut, da können wir einfach Wasser abkochen dann. So. Noch zwei. Die hast du, hä? So, Seile habe ich auch dran. Noch Steckli müssen wir haben. Steckli? Mhm. Stöck! 6 Stöck! Okay. Dieses Video wurde gesperrt. Oder Video ab 18. Habe ich das letzte Mal bekommen, vor kurzem. Habe das Video aufgeladen gehabt. Ja, aber nein, keine Ahnung, aus welchem Content raus die das entzogen, also gesagt haben, das ist jetzt ab 18. Jedenfalls 10 Minuten später nicht mehr ab 18 gewesen, wieder normal gewesen. Hä? Keine Ahnung. Was denn für ein Video? Weiß es gar nicht mehr. Gute Frage. Irgendein Video, das ich aufgeladen habe, halt. Ich glaub, nein, es ist nicht mal von Vice City gewesen, ich glaub, es war so ein Short-Video gewesen. Okay. Keine Ahnung wieso. Dort sind noch blaue Sträuche. Also die Beere, wo gut sind. Mache ihre ganzen Totems kaputt. Ah ja, das ist gut, ja. Ja, da hat es jetzt grad wenig Stöcke. Also wenig so kleine Büschli, die du kannst umhauen. Und wir haben schon wieder ein Dorf in der Nähe. Das ist einfach... Nee. Ja... Ich glaub, es hat immer relativ viele Dörfer in der Nähe. Also weißt du, ich glaub, sie sind recht gut... Oder es gibt recht viel von denen verteilt auf der Map. Boah, die Baumhütte ist geil. Ja. Yes, man, nice. Warte, bleib schnell so. Bleib schnell so. Mach schnell, das ist anstrengend. Ja. Können wir überhaupt schlafen da oben? Das ist gar kein... Hoffe es. Nein, doch. Ah, mal da hinten. Ja, gut. Sonst machen wir uns. Nein, ist gut, es geht. Du kannst gerade speichern. So, da lang. Dass wir da einen Safe-Part haben. Geiler Ausblick, Mann. Ey, shit, Mann. Das sind real. Das ist geil. Ja, einfach ohne die Kannibalen, ja. Ja gut, hier oben bist du ja relativ safe. Aber... Und was wir safe können machen oder müssen machen, ist da einen Kacksteg runter machen. Weil das googelt mich jetzt schon an, dass ich mir da alles wieder aufs Rumsäckeln. Dann mach doch mal schnell eine. Freies Bauen, Treppe. Ich könnte mal schauen für eben so eine Baumplattform und eine Hängebrücke. Jetzt muss ich da runter irgendwie. Ohne dass ich gross Schaden nehme. Kletterseil, Baumholzsammler. Oh! Oh! Alter, ich bin fast tot. Holy shit, jetzt muss ich Medikamente rein. Freistehende Seilrutsche. Baumseilrutsche. Holy shit. Nein, jetzt ist mein Bauplan. Oh, weißt du, wie verarscht? Jetzt ist mein scheiß Bauplan weg. Okay, das ist übel geil. Was sollst du machen? Eine Seilrutsche. Ja, es gibt auch noch so eine Bobbahn, die du kannst bauen. Geil. Aber ich glaube, so gewisse Baupläne muss man zuerst irgendwie finden. Für da müssen wir eben in die Höhle auch wieder gehen. Musst eben, findest alles erst in der Höhle sind eigentlich. Darum es ist eben nicht schlecht, wenn wir mal uns irgendwie wirklich doch halt auf den Weg machen in eine Höhle. Aber jetzt müssen wir zuerst mal das aufbauen und dann gucken wir mal. Aber da sieht es jetzt gerade. Okay. Aber ich gerade sagen, da sieht es recht ruhig aus. Und dort unten laufen natürlich wieder zwei Kannibalen am Strand entlang. Hat er mich gesehen? Bitte nicht, Mann, ich mag gerade nicht säckeln. Nein, der hat mich nicht gesehen. Ah, wieder alles da raufsäckeln. Ja. Sorge gibt für eine Abkürzung für runter. Machst du Seilrutsche oder was? Ja, Mann. Ah, das ist gut. Dann können wir schneller runter, das ist auch gut. Ich mache einfach einen Stege noch, dass wir wieder raufkommen. Wo ist das Baumhaus? Ah, da. Nice. Ich sehe den Bauplan nicht. Ah, jetzt. Brauchen wir Seile? Ja, hast du das Seil einfach in den Baum rein da dort oben? Ja. Okay. Ist es hoch? Nein, ist gut. Wir müssen einfach eine Plattform über machen, dass wir dort Ja, raufkommen. aber das habe ich vor, weil ich es ja nicht zu tief wollte. Boah, der verdammte Wasserfall rauf. Echt mühsam. Hallo? Nein, komm jetzt. Ah, muss ich jetzt so eine Plattform reinhauen? Warte, passt schon. Nein, ich bin da, weißt du, wegen der Stege dran. Ich will aber eine Plattform ohne Seile. Okay. Woher? Scheißegal. Schnell kurz Holz haben. Das so fällen, dass alle Holzdinger dort rüberfliegen. So. Ich einfach voll so das Forest Jump Dingsbums da. Forest Dingsbums. Kletterpark. Kletterpark. Ah, das muss auch andocken an einem Ort, wo es schon gibt. Hua! Oder nicht? Hä? Warum kann ich das nicht? Vögel jetzt auch wieder, ist auch gut. Warum kann ich das nie setzen? Check ich nicht. Ich verstehe es nicht. Ich verstehe es nicht. Ja. Ich glaube, das müssen wir weiterbauen in der nächsten Folge. Weil wir sind schon wieder fast am Ende von der Folge. Oder wir sind am Ende von der Folge, so sagen. Ich höre nur das Scheppern vom Holz. Es schädert im Code. Es geschert. Sind nicht einer beim Dorf noch Seile gewesen? Ja, ich habe mitgenommen, ja. Aber du kannst auch Seile machen, indem du einfach Lümpen zusammenlegst, wenn du noch Lümpen Ja, hast. aber die sind aber, glaube ich, auch recht selten. Das geht. Können wir schnell ein paar holen. Ja, wir müssen halt eben einfach ein bisschen mehr rumlatschen und Koffer noch finden. Ja. Gut, also, ja, dann würde ich mal sagen, dann wäre es das gewesen mit dieser Folge von The Forest. Wir machen einfach gerade in der nächsten Folge weiter, wo wir aufgehört haben. Wir tun ein bisschen weiterbauen. Ich die Stege und noch die Plattform da, dass wir wieder raufkommen. Der Timo, keine Ahnung, Seilrutsche wahrscheinlich. Und ja, dann wäre es das gewesen. Vergesst nicht, das Video bewerten, abonnieren bei beiden Kanälen und auch das Video teilen. Würde uns sehr freuen, wenn ihr das würdet machen. Und ja, dann sehen wir uns einfach in der nächsten Folge wieder. Und bis dann wünschen wir euch ein schönes Tag noch und ciao!